Die hier zu erwerbende Dreizimmerwohnung befindet sich im Kreis Mettmann. 2006 wurde das Mehrparteienhaus erbaut. Das Objekt verfügt über 2 Schlafzimmer, 2 Badezimmer, eine Einbauküche, einen Keller und einen Parkplatz. Die Etagenwohnung bietet eine Wohnfläche von ca. 90 Quadratmetern. Der Kaufpreis der Immobilie beläuft sich auf 235.000 €. Kontaktieren Sie uns für nähere Informationen.